An die Entfernte von Johann Wolfgang von Goethe So hab ich wirklich dich verloren, bist du, o schöne, mir entflohen? Noch klingt in den gewohnten Ohren ein jedes Wort, ein jeder Ton. So wie das Wanderersblick am Morgen vergebens in die Lüfte dringt, wenn in dem blauen Raum verborgen hoch über ihm die Lärche singt. So dringet ängstlich hin und wieder durch Feld und Busch und Wald mein Blick. Dich rufen alle meine Lieder, o komm, Geliebte, mir zurück!